Freunde, es gibt tatsächlich endlich mal einen Real Talk, aber eigentlich einen mega spontanen. Weil ich ja auch jetzt nicht gerade damit gerechnet habe, dass es jetzt gerade gestern passiert. Ich glaube, ich hau es gleich mal einfach direkt raus. Mein Großvater ist gestern verstorben und wahrscheinlich denken jetzt viele, Bro, warum machst du das Video zu dem? Oder es haben auch Leute geschrieben, ey, fühl dich nicht gezwungen, jetzt ein Video dazu zu machen, also ein Video zu machen. Nimm dich Zeit für dich und so. Und ich bin ein Mensch, mir tut es mega gut, zu reden. Für mich ist das wie eine Entlastung und da kommt es nicht darauf an, ob ich jetzt mit einem Menschen rede, mit einer Kamera oder mit einem Spiegelbild, I don't know. Und ich habe das Gefühl, wenn ich jetzt gerade ein Video mache, dann hilft es mir zum einen, um das ein bisschen zu verarbeiten und auch vielleicht kann ich ein paar anderen von euch helfen, weil es vielleicht euch ähnlich geht oder ihr in einer ähnlichen Situation sind oder irgendwie so. Ja, ich weiss gar nicht irgendwie, wo anfangen. Also ich kann mir sonst kurz erzählen, wie es bei mir jetzt war und auch wie ich mich vielleicht gerade fühle und warum ich mich so fühle. Ich möchte kurz wissen, ich habe schon mal einen Tod erlebt, und zwar von meiner Großmutter, also beide mütterlicherseits. Mein Großvater war jetzt auch mütterlicherseits und ich muss sagen, das war für mich halt der erste Tod, den ich sozusagen erlebt habe. Und es war echt hart, also gerade vor allem, weil es nicht ein Tod war, wo man damit gerechnet hat. Also es war in dem Sinne ein Unfall. Sie ist in der Nacht aufs WC gehen und ist dann irgendwie dumm umgekehrt und die ganze Stege durchgefallen. Und das war für mich recht crazy, weil plötzlich haben wir alle so damit gerechnet, dass vorher mein Großvater sterben wird, weil er halt schon relativ lange jetzt Krebs hatte. Und meine Großmutter in dem Sinn relativ gesund war, sage ich mal. Und es war halt auch so plötzlich. Also du hast wie gar keine Zeit gehabt, um dich zu verabschieden. Du hast dich mental nicht mehr darauf vorbereitet, dass es jetzt nicht passieren könnte. Und darum war das für mich echt mega schwierig damals, weil ich halt wirklich auch, ich habe die jede Woche gesehen. Also das waren für mich wirklich wie meine zweiten Eltern gewesen, nicht einfach nur Großeltern, sondern wirklich, ich hatte richtig viel Kontakt mit denen gehabt. Und wenn dann halt plötzlich einfach so ein Mensch stirbt, dann ist das echt crazy. Jetzt ist es 5 Jahre her und jetzt ist mein Großvater gestorben. Er konnte gehen. Und für mich ist es eine ganz andere Situation. Es klingt vielleicht mega doof, aber ich bin so glücklich, dass er gehen konnte. Ich habe gar nicht wirklich in dem Sinne ein Trauergefühl, sondern vielmehr ein Freudegefühl, weil ich weiss, wie er so fest wollte gehen. Er hat sich so gefreut, um zu gehen. Weil ihr müsst euch vorstellen, er ist jetzt Anfang dieses Jahres ins Altersheim gekommen und du hast halt wirklich gemerkt, er hat wirklich Schmerzen gehabt, es ist ihm gesundheitlich gar nicht gut gegangen, er hat kaum noch laufen und jetzt gerade in den letzten paar Monaten ist er auch nicht mehr so draus gekommen. Und das war teilweise auch komisch für mich, dass plötzlich zum Beispiel dein Großvater kurz einfach nicht mehr checkt, wer du bist. Also ich habe das halt nie wirklich mit Social Media so geteilt, aber zum Beispiel, als ich in Montreux war, hat es ein Wochenende gegeben, wo ich meiner Mama angerufen habe und dort hat es geheißen, Bro, wirklich noch einen Tag vielleicht lebt er und du musst jetzt sofort heimkommen und so. Und dann bin ich gerade über das Wochenende dann heimgegangen und als ich dann zu ihm gekommen bin, hat er mir zuerst Tschüss sagen und hat nicht verstanden, dass ich jetzt erst gekommen bin und von wo ich gekommen bin und alles. Also er war wirklich sehr verwirrt gewesen. Und jetzt gerade die letzten 3 Tage war es echt krass gewesen, weil er halt wirklich gar nicht mehr, ich sag mal, am Interagieren war mit dir. Also es war wirklich in dem Sinne einfach nur noch ein Körper gewesen, der einfach noch schnauft. Darum muss ich sagen, es ist für mich wie okay gewesen, dass er sterben konnte. Ich merke, er muss nicht mehr leiden und ich bin sehr, sehr froh, dass ich jetzt so eine lange Zeit hatte und die Möglichkeit hatte, mich von ihm verabschieden und mich in dem Sinne auch mental darauf vorbereiten. Ich habe jetzt wie so lange gewusst, es kommt jetzt dann und wir müssen jetzt uns langsam verabschieden und wir müssen jetzt noch Zeit mit ihm geniessen, dass ich Zeit noch mit ihm geniessen. Und da bin ich sehr, sehr froh. Ich sehe die Situation gar nicht als, oh mein Gott, ich habe einen wichtigen Menschen in meinem Leben verloren, sondern vielmehr, hey, ich habe eine mega schöne Zeit gehabt und es ist so toll, dass ich den Menschen in meinem Leben hatte. Ich kann wie jetzt voll schön auf die Zeit zurückschauen. Also es klingt jetzt vielleicht gerade blöd, aber ich bin viel entlasteter jetzt, wo er gehen konnte, als vorher, wo ich gewusst habe, er muss so leiden und er hat Schmerzen und alles. Ja, genau, das ist so ein bisschen mein Statement. Ich hatte irgendwie so ein bisschen das Bedürfnis gehabt, mit euch das mal so ein bisschen zu teilen. Einfach jetzt etwas war, was mich wie über die ganze Zeit so ein bisschen beschäftigt hat. Ich aber nie auf Social Media darüber geredet habe. Und ich zuerst gefunden habe, ja, das ist vielleicht jetzt auch etwas Privates, das muss man jetzt nicht unbedingt mit der Öffentlichkeit teilen. Aber ich habe jetzt für mich gemerkt, ey, mir tut das gut. Ich finde es einfach schade, dass es ein Thema ist, wo man nicht darüber redet, obwohl eigentlich jeder Mensch irgendwann in seinem Leben mal davon betroffen sein wird. Und man sich halt irgendwo gleich muss damit auseinandersetzen und muss der Wahrheit ins
ins Auge schauen, dem Leben ins Auge schauen, weil halt einfach jedes Leben mal seinen Lauf nimmt. Und ich weiss nicht, aber gerade mit meiner Großmutter damals hat es mir so gut getan, dass wir Videos schauen über den Tod, wo Menschen davon geredet haben. Und vielleicht kann ich ja auch mit dem Video irgendjemandem helfen oder vielleicht ist gerade jemand in einer ähnlichen Situation. Ich könnte auf jeden Fall mal eure Erfahrungen oder irgendwie eure Gedanken gerade zu dem in die Kommentare schreiben, das würde mich mega wundern. Dann können wir uns vielleicht das ein bisschen austauschen. Und ja. Freunde, ich wünsche euch einen wunderschönen Abend. Für all die es gerade brauchen, ich wünsche euch ganz viel Kraft, falls ihr vielleicht auch in so einer Situation sind. I feel you. Fühlt euch umarmt und bis morgen. Bye.